das ideale Haustier, ce qui signifie l'animal domestique idéal. Une dame arrive dans une animalerie sans savoir quel animal elle va acheter. Son choix se porte successivement sur différents animaux. Va-t-elle finir par trouver l'animal idéal qui répond à ses attentes? Et le vendeur saura-t-il la conseiller? Guten Tag. Guten Tag, einen Moment bitte. Kein Problem, ich habe Zeit. Gut, jetzt ist Ihr Käfig sauber. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich möchte ein Tier kaufen. Hier sind Sie in einer Tierhandlung. Was für ein Tier möchten Sie denn? Ich möchte ein Tier, das anders als die Tiere meiner Freunde ist. Ich möchte ein Schweinchen kaufen. Ein Schweinchen? Sie haben recht, das ist ein besonderes Tier. Ja, die Schweinchen sind sehr intelligent und sehr wirklich sehr saubere Tiere. Sie haben recht, Fräulein. Sie sind sauber und Sie sind intelligent. Aber leider gibt es ein großes Problem mit Schweinchen. Was für ein Problem? Das Problem ist, dass es den Schweinchen immer heiß ist. Man muss sie jeden Tag baden. Dann werde ich kein Schweinchen kaufen. Was für ein Tier empfehlen Sie mir? Hier habe ich das ideale Haustier für Sie. Was für ein Tier ist das? Ich bin in großer Eile. Ich brauche 2 Kilo Tomaten, einen Pfund Schinken und einen Liter Milch. Fräulein, dieses Geschäft ist kein Supermarkt. Wirklich nicht? Nein, sehen Sie nicht die Käfige? Das ist ein Geschäft für Tiere. Ah, ich muss mich wirklich schämen. Ich suche einen Supermarkt. Meine Familie ist sehr hungrig. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Stolz, Fräulein. Erstens, wenn ich keine Schweinchen kaufe, dann möchte ich einen Hund kaufen. Ein Hund? Ja, Hunde sind sehr freundlich und treu. Sie haben recht, Fräulein. Hunde sind sehr freundlich und treu. Aber leider gibt es ein großes Problem mit Hunden. Was für ein Problem? Das Problem ist, dass sie immer hungrig sind. Sie fressen viel. Das macht mir nichts. Sie sind auch immer durstig. Und wenn große Hunde durstig sind, trinken sie gern das Wasser aus der Toilette. Ah, das ist ekelhaft. Dann möchte ich keinen großen Hund kaufen. Was für? Ich kaufe lieber einen kleinen. Das Problem mit kleinen Hunden ist, dass sie immer Angst haben. Das macht nichts. Manchmal habe ich auch Angst. Ja, wenn ein Hündchen Angst hat, bellt es. Es bellt viel. Es bellt in der Nacht, wenn sie müde sind und schlafen wollen. Dann werde ich keinen Hund kaufen. Was für ein Tier empfehlen Sie mir, Herr Stolz? Ich habe das ideale Haustier für Sie in diesem Käfig. Was für ein Tier ist das denn? Ich will ein großes, nützliches Tier kaufen. Ich will eine Kuh kaufen. Ich verkaufe keine Kühe hier. Ist das nicht ein Geschäft für Tiere? Ja, aber ich verkaufe keine Kühe. Die Kühe sind auf dem Land. Dann verkaufen Sie auch keine Pferde. Nein, Ach, ich habe wirklich kein Glück heute. Danke. Auf Wiedersehen. Also gut, Herr Stolz. Wenn ich keinen Hund kaufe, dann möchte ich eine Katze kaufen. Katzen sind sehr mutig. Sie haben recht, Fräulein. Die Katze ist sehr mutig. Aber leider gibt es ein großes Problem mit Katzen. Was ist jetzt das Problem? Eine Katze wird nicht heiß. Sie ist weder hungrig noch durstig und sie hat keine Angst. Das Problem mit Katzen ist, dass sie immer müde sind. Sie wollen immer schlafen. Eine Katze ist nicht sehr interessant. Dann werde ich keine Katze kaufen. Was für ein Tier empfehlen Sie mir, Herr Stolz? Das ideale Haustier ist in diesem Käfig. Was für ein Tier ist das denn? Ich habe große Weile. 2 Limonaden bitte. Fräulein, dieses Geschäft ist kein schnellen Biss. Ist das wahr? Aber ich bin so durstig. Meine Freundin und ich haben Durst. Das tut mir sehr leid, Fräulein, aber es ist kein Imbiss. Sehen Sie die Käfige? So ein Mist. Wir sind so durstig. Danke, Wiedersehen. Ah, ich bekomme schon Kopfschmerzen. Also gut, Herr Stolz. Wenn ich keine Katze kaufe, dann möchte ich einen Papagei kaufen. Ein Papagei sprechen ist ein guter Kamerad. Sie haben recht, Fräulein. Ein Papagei kann sprechen und ist ein guter Kamerad. Aber leider gibt es ein großes Problem mit Papageien. Was ist das Problem? Ein Papagei wird nicht heiß. Er ist weder hungrig noch durstig. Er hat keine Angst und ist nicht den ganzen Tag müde. Das Problem mit Papageien ist, dass es ihnen immer kalt ist. Und wenn einem Papagei kalt ist,
wird er die Grippe bekommen. Und wenn ein Papagei die Grippe bekommt, ist es sehr gefährlich für ihn. Ein kaufe ich keinen Papagei. Was für ein Tier empfehlen Sie mir? Das ideale Haustier für sie ist in diesem Käfig. Was für ein Tier ist das? Es ist ein gezähmter Stein. Es ist ein Stein. Ja, ein gezähmter Stein. Er ist nie hungrig oder durstig. Es ist ihm nicht heiß und nicht kalt. Er hat keine Angst und braucht keinen Schlaf. Nie hat er die Grippe. Ein gezähmter Stein ist das ideale Haustier. Erstatt, das ist lächerlich. Ich werde keinen Stein kaufen. Ein Stein ist kein ideales Haustier. Guten Tag, meine Tochter ist krank, sie hat Halsweh. Ich möchte ihr ein kleines Geschenk kaufen. Wie alt ist Ihre Tochter? Sie ist 9 Jahre alt. Wunderbar, Sie haben großes Glück, denn ich habe das ideale Haustier für Ihre Tochter. Das ist ein gezähmter Stein, nicht wahr? Wie viel kostet er? Die gezähmten Steine im Café kosten zusammen 14,50 €. Das ist sehr preiswert. Sehr gut. Dankeschön. Also gut, ich will auch einen Stein kaufen. Einen gezähmten Stein? Ja, einen gezähmten Stein. Ach, das tut mir sehr leid, Fräulein. Die gezähmten Steine sind sehr beliebt, sind jetzt ausverkauft. Was für ein anderes Tier möchten Sie? Ach, mein Gott.